Haha Hahaha Wir lachen Wir lachen in ... M In정lin Wir lachen in der Milachern M In정lin Mä lachern M In정lin In der Milachern M In정lin Am Samstag, am 15. September Marco Gurtner Johannes Dulli Lisa Brunner Renato Kaiser Das geht so... Jeder von uns zeigt 15 Minuten von seiner Poetry. Häppli halt, so lustig machen. Du musst 10 hinteren Tischen, damit du genug hast. Tickets gehen für 5 Franken in der Melachern. 5 Franken? Das ist eine verdammte Frechheit. Zu deuer. Zu günstig. Pro Show hat es nur 30 Platz. Das ist zu wenig. Pressieren müsst ihr. Neboto! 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 Wo ist es? Wir lachen. Am Stanz lacht Humor-Festival! Und falls ihr euch fragt, wo ich bin. In den Ferien. Das ist Ostschweiz. Bodensee. Mehr konnte ich mir nicht leisten mit dieser mickrigen Gage. Ich freue mich! Vielen Dank.